Aha, jetzt kommt die Verpackung. Leck gerade kübelweise. Salut zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video und das ist wirklich ein sehr spezielles Video. Wie einige von euch vielleicht wissen, habe ich letzte Woche beim SRF geschafft, beim 10 vor 10 und das war wirklich eine der krassesten Wochen, die ich erlebt habe. Weil ihr wisst vielleicht, wenn man irgendetwas mit Medien machen will, dann ist das SRF halt so wirklich der Standard in der Schweiz und darum ist es wirklich sehr cool, dass ich dort arbeiten konnte, eine Woche lang. Ich habe jeden Tag etwas gefilmt und für euch jetzt vom Montag bis am Freitag durch die Woche. Und es hat angefangen mit dem Tag 1 oder eben dem Einführungstag. Ich meine, ihr kennt es, wenn man ein Praktikum anfängt, eine Lehre, wenn man in ein Fußballlager geht oder so, dann ist auch immer der erste Tag so der Kennenlerntag. Aber ich muss sagen, das ist eigentlich relativ gut gegangen und wir haben uns eigentlich alle relativ gut verstanden. Ich rede auch nicht lang, das ist der Tag 1. Ich stelle euch mal kurz die wichtigste Person von dem Video vor. Das ist, glaube ich, sie, Ramona. Ramona, genau. Und auf jeden Fall kann ich heute ein bisschen mehr zuschauen. Wir haben zusammen einen Beitrag gemacht, beziehungsweise sie hat einen Beitrag gemacht. Wie weit sind wir schon? Wir brauchen noch ein bisschen. Ja, genau, jetzt haben wir 3 von 6. Aber es kommt. Auf jeden Fall ist heute nur der erste Tag, also der Einführungstag. Da schaue ich ihr zu im sogenannten A-Dienst. A-Dienst ist, wenn man einen Beitrag macht, der aktuell ist. Das heisst, am Morgen weiss man noch nicht, was man für einen Beitrag macht. Dann schafft man am ganzen Tag einen Beitrag, dann kommt er zu oben. Also spätestens um 10 vor 10 sollte dann fertig sein. Genau. Und wie gesagt, ja, es kommt gut. Also es ist jetzt so, dass Ramona es geschafft hat, den Beitrag einigermaßen fertig zu machen. Ramona. Wir sind jetzt hier in diesem Räumchen am Schneiden, beziehungsweise auch schon am Schneiden. Hier, das ist das Programm, das ist eigentlich so ein Programm, das man eigentlich relativ schnell beherrscht, so wie es aussieht. Hier in der Mitte sieht man das Bild. Genau. Und draussen sieht es auch noch cool aus, ich zeige euch mal das kurz. Und wenn man dann hier weiter runterläuft, jetzt hier der Gang und das sind eigentlich alles einzelne Schnitträume. Hier und dort. Schnittkabine. Also und übrigens auch hier hinten begleitet mich, glaube ich, heute oder die ganze Woche? Die ganze Woche. Die ganze Woche, ja. Okay, kurzes Update zu der Sache. Jetzt haben wir genau da oben 18 vor 10 und wie heisst die Sendung? 10 vor 10? Ist das knapp? Nein, das ist voll easy, wir haben noch 8 Minuten. Man nennt es auch effiziente Arbeitsweise oder so. Auf jeden Fall jetzt ab ins Studio. 10 vor 10 Studio, Regie. Die Hypothese schaut auf die Aktualität, ordnet sie ein, erklärt sie. Aber es ist auch unsere Aufgabe, immer wieder zurück. Beim Fokus Op beim Anfang der Sendung, da kann ich mir Zeit lassen, da habe ich. Das hilft, ja. Meine Kamera. Der Fahrer und 3 Leibwächter starten. Der wurde nach Wochen passt viel besser so. Passt gut so. Ja. Erwin, hörst du mich? Super, cool. Also Erwin ist bereit, dort. Der sieht auf der Leitung. Ja. Ich höre dich, ist alles top. Ich muss die Nummer drüber gehen. Also wir sind jetzt hier in der Regie und hier hinten sind alle die wichtigen Sachen. Die Tage vergehen und wenn die spanische Regierung auf keinerlei Veränderungsangebote eingeht... Okay, wir haben alles. Also das ist der Erwin dort, der in Barcelona steht und wartet. Genau, das ist der Korrespondent in Barcelona. Der wird noch eingespielt später und es geht gleich los. 40 Sekunden. Ja. Lego. 10. 5, 4, 3, 2, 1. On top. Wir starten in die neue 10 vor 10 Woche, eine Woche, bei der es um die Einheit Spaniens geht. Guten Abend. Das Elend der Kinder, wie die jüngsten Rohingya-Flüchtlinge ihr Trauma verarbeiten. Er hat die Hoffnung auf eine Einigung noch nicht verloren. César López heute auf dem Platz zwischen Rathaus und Parlamentsgebäude in Barcelona. Der Katalane ruft auf zum Dialog zwischen den Fronten. Bitte sprecht miteinander. Danke fürs Zuschauen und Ihnen allen einen schönen Abend.
Sehr gut gewesen, super. Okay, die Sendung ist jetzt vorbei. Susanne, wie war es? Es war eine ruhige Sendung. Zur Abwechslung finde ich das nach so vielen Sondersendungen und Wahlspezialsendungen auch mal gut. Es hat keine Umstellungen gegeben, aber der Mix hat mir gefallen. Hat dir gefallen? Ja. Ich habe es eigentlich auch nicht schlecht gefunden. Gibt nicht viel zu sagen. Nur noch ganz kurz, Ramona. Okay, um die Zeit darfst du Ramona sagen. Wie war die Sendung? Ramona, Kollege. Hey, gut. Gestern haben wir nicht, oder? Nein, du bist mir eine grosse Hilfe, du bist mir wirklich eine grosse Hilfe. Ohne dich hätte ich es nicht rechtzeitig aufgehört. Hätte ich gar nicht gemacht. Nein, auf jeden Fall war es Tag 1. Ich glaube, das ist so ziemlich alle, die an der Sendung geschafft haben heute. Dann sehen wir uns morgen bei Tag 2. Ich muss noch schnell sagen, das stimmt nicht ganz. Das sind logischerweise nicht alle Leute, die an der Sendung mitgeschafft haben, sind noch Korrespondenten, Leute, die in der Regie sind. Also das war nur ein kleiner Bruchteil. Aber es war wirklich ein super erster Tag. Ich hoffe, euch auch die Aufnahmen gefallen. Wirklich die trockenen Aufnahmen von der Regie und so, wo man wirklich sieht, wie läuft das während der Sendung ab. Habe ich sehr eindrücklich gefunden. Ja, dann ist der erste Tag vorbei und es ist weitergegangen. Mit dem zweiten Tag, aber dann nicht wirklich einen speziellen Namen, darum einfach der zweite Tag. Genau, das Ziel dieser Woche ist, so einen erfolgreichen Beitrag zu machen. Gestern habe ich mehrheitlich zugeschaut. Jetzt geht es ans Beitrag machen und da ist im Fall immer noch der Ramona. Genau, heute ist der erste Tag. Wir haben hier schon mal ein paar Sachen aufgeschrieben. Wunderschön, ich weiss. Auf jeden Fall geht es jetzt ans Arbeiten. Mehr konnte ich an dem Tag leider auch nicht filmen. Wir haben so ein bisschen gestruggelt mit dem Beitrag, aber hört einfach selber. Kennt ihr das, wenn ihr einen Aufsatz schreibt und dann schreibt ihr, es läuft eigentlich relativ gut und dann irgendwann kommt ihr zu dem Punkt, wo ihr einfach nicht mehr weiterschreiben könnt. Irgendwie, ihr habt keine Ideen mehr, ihr wisst nicht mehr wohin, sondern man überlegt in alle Richtungen, bla bla bla. Aber es kommt dann einfach so nicht in den Sinn, wie man Geschichte weitersetzen kann. Genau so könnte man den heutigen Tag eigentlich relativ gut beschreiben. Ich habe nicht mehr gefilmt den ganzen Tag. Wir sind eigentlich relativ klar ins Video reingestartet. Wir wissen eigentlich, was wir machen wollen. Wir haben Fragestellung, bla bla bla. Aber ich glaube, dann irgendwann, was es so detailliert ans Projekt angegangen ist, haben wir irgendwie nicht mehr so ganz weiter gewusst. Es ist jetzt nicht so, als hätten wir gar nichts geschafft am heutigen Tag. Es sagen wir einfach mal so gegen den Schluss vom Oben, wo wir eigentlich so ein bisschen genauer sagen, was sagen wir, wie bauen wir es auf. Ist nicht mehr so gelaufen. Ich weiß nicht genau, an was es liegt, aber ich denke, es liegt auch einerseits daran, dass es eben 2 Leute sind, die jetzt den Beitrag machen, weil ich kann den ja nicht ganz allein machen. Der Ramona, Grüße gehen raus auf jeden Fall an dieser Stelle, hilft mir ja und ich glaube, wenn es 2 Leute hat, die 2 verschiedene Meinungen haben, ist es immer relativ schwierig, vielleicht zu einem Beitrag zu machen, weil der eine will es so und der andere will es so und dann will halt vielleicht nicht die andere Meinung ganz vernachlässigen und so. Das ist so die Zusammenfassung vom heutigen Tag. Also es ist nicht wirklich ein schlechter Tag, wir haben eigentlich relativ viel geschafft. Einfach gegen oben, wo es dann so ein bisschen ins detailliertere Plan gegangen ist, haben wir ein bisschen gehatzt. Aber ganz ehrlich, ihr kennt das doch auch, wenn ihr irgendeinen Aufsatz schreibt oder so und es läuft wirklich gut und dann irgendwann wisst ihr einfach nicht mehr weiterschreiben, weil ihr einen Kreativitätsblock, Lücken habt oder so. Das haben wir gedacht, ab in so Situationen muss man einfach mal schlafen und das Thema vergessen, dann geht es weiter. Mit dem dritten Tag, Experten nennen ihn auch den Vorbereitungstag. Das ist so der Tag, wo wir wirklich am meisten für den Beitrag gemacht haben. Aber die haben ja am ersten Tag gesehen, dass noch so ein Kameramann dabei war, der einen Beitrag gemacht hat für das Hallo SRF, wo ich später noch darauf zu sprechen komme. Auf jeden Fall hat er zuerst noch ein Interview gemacht. Also der Tag hat jetzt gerade mal mit einem Interview gestartet. Er ist ja glaube ich am ersten Tag schon dabei gewesen, den haben wir gesehen. Wir haben jetzt los ein Interview gemacht. Jetzt ist noch der Kollege da, der auch bei Hallo SRF schafft. Ja. Yeah. Genau, es ist wieder ein bisschen später am Tag. Wir haben ein bisschen etwas geschafft, jetzt ist es besser gelaufen als gestern. Wir haben jetzt hier auf dieser Seite eigentlich so, wie sagt man dem, das Konzept vom Video. Bei wie viel Prozent würdest du sagen, sind wir etwa? Ja, also sicher über
75, schon fast auf 80. Auf 80. Wir sind auf gutem Weg. Merci für die Einschätzung, Ramona. Nein, es kommt auf jeden Fall jetzt etwa alles zusammen. Wir haben über Mittag noch ein Treffen mit dem Kameramann und ich muss sagen, zum Glück haben wir das gehabt, weil ohne das wären wir, glaube ich, ein bisschen aufgeschmissen gewesen, weil 2 Sachen auch nicht so funktioniert, wie es hätte sollten. Morgen wird es relativ schwierig, um euch mitzunehmen, weil ich muss mit der Kamera selber für den Beitrag filmen. Darum schauen wir das noch morgen, aber jetzt ist noch der Schlussspurt. Das heisst, wir haben dann doch die Kreativitätslücke überspringen und den Knüppel lösen, wo ich sehr zufrieden war. Somit sind wir eigentlich bereit zum Filmen und der Tag ist schon fast vorbei gewesen. Aber eben nur fast. Weil ihr wisst ja, dass ich im letzten Video bei der Bobbycar Challenge mitgemacht habe, bei Glanz und Gloria. Die Jugendlichen, die das da gefilmt haben, haben in dieser Woche auch beim SRF geschafft. Und vielleicht kennen die Janis noch, gegen habe ich Ching Chang Chong gemacht, um eine Chili-Schote. Und er war auch noch dort gewesen. Okay, der lange Tag ist heute mal fertig. Wartet mal kurz. Kennen die den noch? Der muss noch eine Chili-Schote essen, glaube ich. Ich hasse den Adi Totoro. Wer ist das? Nein, auf jeden Fall morgen gehen wir jetzt an Dolma noch filmen. Wir haben es heute noch fertig geschafft, das ganze Zeug. Morgen kurz die Leute interviewen. Aber das Ding ist halt, es wird relativ schwierig, um euch mitzunehmen, weil ich filme mit dieser Kamera. Aber auf jeden Fall morgen Tag 4. Auf jeden Fall, Janis, irgendeines Tages sehen wir uns wieder und dann wirst du eine Chili-Schote essen, ich sag's dir. Und dann ist das jetzt endgültig beim 3. Tag gewesen und es ist weitergegangen. Mit dem Tag 4 und ich sage nur ohne Senf. Also fast ohne Senf. Der 4. Tag war jetzt wirklich der erste grosse Tag, weil dann sind wir auf der Olma filmen, für die den Beitrag schon gesehen haben. Ich habe einen Beitrag über die Olma gemacht, aber die haben ja vorhin auch gehört, dass ich mit meiner Kamera selber filmen will. Das heisst, ich konnte den ganzen Tag nichts filmen für das Video. Aber der Tag war auf jeden Fall richtig lustig. Wir haben ein Interview mit Doris Leuthard gehabt, mit dem Niccolo Paganini, das ist der Direktor von der Olma, und noch viele andere lustige Sachen. Auf jeden Fall hat es noch ein paar Szenen gegeben, die nicht im Beitrag sind und die zeige ich euch jetzt. Wieso sind ihr an der Olma? Zum Arbeiten. Ja. Sag das doch! Da, komm weiter! Gut. Das ist genau das Richtige. Richtig sensationell. Du darfst drüber raten, was wir da innen haben. Richtiger Luzerner hat immer Senf. Eben. Dass wir die jetzt wieder frei machen miteinander. Komm, stehen wir auf, gehen wir her, freuen wir uns auf das erste Sauerrennen von der Olma 2017. Das war so die Szene, aber das Lustigste ist auch beim Interview mit den Doris Leuthard passiert. Weil ich habe sie am Schluss noch gefragt, ob sie Bratwurst mit oder ohne Senf isst, was man natürlich muss fragen auf der Olma. Und dann habe ich sie gesagt, merci vielmals fürs Interview, Ade. Ich habe so die Hand an, Ade. Sie sagt merci vielmals und hat sich umgedreht und läuft weg. Ich bin so dort gestanden, so... Ja. Aber ich nehme es ihr überhaupt nicht übel, weil sie hat wirklich so viele Termine gehabt, sie hat so viele Presse-Leute und Kameras, bla bla bla. Und ich nehme es ihr nicht übel, aber ich finde es auch lustig, dass es passiert ist durch den Clip. Genau, und jetzt noch die letzte Frage. Bratwurst mit oder ohne Senf? Natürlich ohne. Merci vielmals. All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces. Bright and early for their daily races, going nowhere, going nowhere. Aber eben, wie gesagt, ich nehme es ihr überhaupt nicht übel, weil es wirklich eine sehr coole Erfahrung war, mal so jemanden zu interviewen. Und dann haben wir eigentlich alles im Kasten gehabt und der Tag 4 war vorbei gewesen und es ist weitergegangen. Mit dem 5. und leider letzten Tag und ich sage nur Live-Kiste und Wienerli-Party. Der Tag 5, beziehungsweise wirklich der Tag der Woche, der Tag, wo wirklich alle Leute, die als Publikumsmitarbeiter geschafft haben, angefiebert haben. Es ist der Tag, wo eine 13,5-stündige Live-Sendung auf SRF 2 über die Bühne gegangen ist, weil das ist eben im Rahmen von dieser Hallo SRF-Woche gesehen. Moderiert hat hier Nick Hartmann, wo ich später wahrscheinlich noch etwas dazu sage. Bei dieser 13,5-stündigen Sendung haben sie wirklich aus den Büros vom SRF gesendet und die Redaktionssitzungen gezeigt. Sie haben Leute interviewt, wirklich um den Leuten mal zu zeigen, was läuft hinter der Kulisse beim SRF. In unserem Stock ist Katharina Locher zugegen, sie ist Moderatorin beim Schweiz Aktuell und sie hat auch das Interview mit mir gemacht, einen kleinen Ausschnitt. Den wir jetzt kennengelernt stossen, ist der Adi Vogt, da so Baby, keine Ahnung für was man die braucht auf der 10 vor 10 Redaktion. Ich glaube, das darf nie fehlen. Im Schweizer Fernsehen der Roger Federer. Ist auf jeden Fall auch mal lustig, wenn man wirklich mal so sieht, wie das alles gemacht wird. Es ist wirklich ein riesen Aufwand.
Und ich habe es schon angesprochen, ich war bei Glanz und Gloria und die Sendung mit der Bobbycar Challenge, wo ich dabei war, ist an diesem Freitag auch live gegangen. Und ihr wisst es, ich habe gewonnen. Ist auf jeden Fall lustig gewesen. Hier ist der Helm, da ist die Schlitten. Und... Das war falsch rum. Aber was mir dann im Nachhinein noch aufgefallen ist, der Janis, eben der schon vorkam im Video, dem habe ich einen Korb gegeben. Schaut mal. Mit einem Crash. Wow. 1 Minute 38. All around me are familiar faces, worn out. Aber auf jeden Fall war es lustig, dort dabei zu sein. Und ja. Und dann sind wir da vom 10 von 10, wo alle Beiträge von den Publikumsmitarbeitern beim 10 von 10 ausgestrahlt worden sind. Und 10 von 10 auch eine Publikumsmoderatorin hatte, die es übrigens richtig gut gemacht hat, Joni. Gut gemacht. Und es ist wirklich sehr cool, wenn man sieht, dass Leute, die eigentlich nicht beim Fernsehen arbeiten, eine ganze 10 von 10 Sendung gemacht haben, die ich finde, ist doch relativ gut rausgekommen und hat auf jeden Fall Bock gemacht. Nach der 13,5-stündigen Live-Sendung hat es dann im SRF-Haus noch eine Würstchen-Party gegeben, die sehr lustig war. Vielleicht haben ein paar von euch die Story mit Nick Hartmann gesehen. Die werden dann wahrscheinlich noch in einem Video in der Zukunft sehen. Wahrscheinlich. Aber das war auf jeden Fall auch nochmal lustig gewesen. Zum Abschluss will ich einfach nochmal allen Danke sagen, die uns beim 10 von 10 geholfen haben. Der Lucia, am Ost, der Susan, Andrea, am Pirmin, am André, an der Bettina, am Jonas, am Marc. Der Marc war der Kameramann, der mit an Dolma gekommen ist. Und natürlich der Romana, ich spreche es jetzt mal richtig aus. Sie hat mir die ganze Woche ertragen, sagen wir es mal so. Nein, natürlich, sie hat mir einfach geholfen bei den Programmen, sie hat mir geholfen bei der Geschichte, sie hat mir einfach so bei allem geholfen, wo wir so als Nicht-SRF-Arbeitende einfach nicht können wissen, weil das ist schon relativ kompliziert. Aber merci vielmals, Ramona. Ich sage danke. Es war wirklich eine super Woche gewesen. Ich hoffe, wieder mal so etwas zu erleben. Merci SRF. Und jetzt kommen noch die schönsten Szenen. Wir sehen uns beim nächsten Video. Tschüss zusammen. Oh baby, this time will be gone forever. Never in a lifetime will you see us back here again. So come before it's too late. Hurry now, 'cause I can't wait. Let's put on our anthem. We'll be singing all night long, all night long. Fishes in the stream, and down the boulevard of broken dreams. So we make a little change and pay, a minor shift of time and space. Oh baby, this time will be gone forever. Never in a lifetime will you see us back here again. So come before it's too late. Hurry now, 'cause I can't wait. Let's put on our